Also, mir ist nicht mehr zu helfen. Wir sind alles Zombies, du kannst das nur noch töten. Ja, 30, 46 Sekunden überleben. Und dann, Ja, noch 15. Es sind nur noch 15. Dann bin ich wieder. Okay, es ist noch ein Problem. Nein, das machst du gut. Doch. Das kommt gut, das kommt gut. Oh, jetzt sieht es schlecht aus. 5 Sekunden hättest du noch gebraucht. 4, 3, 2, vielleicht schafft. Nein! Ah. Sekunden. No. Hey, in 2 Sekunden hat dies geschafft, mich wieder zu beleben. Ich vermute, wir haben einander im Fall ein bisschen gegenseitig abgeschossen. Da. Ah, das vermutest du nur. Ja, das ist eine üble Behauptung. Ich sehe da keinen Beweis dafür. Hey, aber das Kara, weißt du, er hat am wenigsten gespielt und am meisten Zombies abgenietet. Ich weiß nicht, wie du das machst. Echt. Ja, er sprengt alles. Ah, das zählt natürlich als, ja, mehr als eins, natürlich. Ja, locker. Ja, okay, ist gut. Ja, was machen wir besser? Ja, wir machen es einfach nochmal. Und dann schauen wir, was wir können besser machen können. Also, Ja, also ich kann, bis dorthin kommt nicht so viel. Wir müssen nachher schnell schauen, wo wir wollen herstehen. Dort kommen sie von zur Seite. Das ist ein bisschen blöd. Auf der Also breiten dort oben ist wirklich ein bisschen eine blöde Position, finde ich auch. Die Also ist tot überleben. dort oben. Also wir müssen schon noch eine bessere Position finden. Wieso zeigt es mir eigentlich da an Ein Spieler sollte noch bereit geben. Und da zeigt es mir an Level 7? Hä? Da soll mal einer draus kommen. Alle Spieler sind bereit. Auf was warten wir denn? Start das Spiel. Ah, aufs Spiel warten wir natürlich. Gut, sehr schön. Also wieder Silence, Entschuldigung, das war ein bisschen mein Fehler gewesen. Also wir haben schon hure viel Schaden genommen, bevor wir überhaupt in den Raum sind gekommen. Hey, ja, weil wir sehr, sehr laut gsi sind. Aber jetzt schaffen wir's. Und Strafe ist mega nicht gefragt, eigentlich. Was heisst Strafe? Links, rechts, links, rechts, links, rechts, links, rechts. Aha. Das ist nicht gefragt. Was ist denn gefragt? Geradeaus. Kopfschuss. Ah, Das heisst, je mehr du dich bewegst, umso grösser ist das Risiko, dass ein anderer auf dich schießt. Also einer von uns, meinst du? Ja, weil du eigentlich in die Schussposition von dem hier rennst. Genau. Aber das Problem ist, wenn ich Nahkampf mache, dann bewege ich mich automatisch. Ja, Nahkampf ist nicht per se schlecht. Aber dann dürfen die anderen einfach nicht drauf schiessen. Silence suits you best. Have fun with your trains, nutcase. Ah, irgendjemand will jetzt wirklich noch einmal sehen, ob sie geküsst wird oder nicht. Hä? Ja. Come and get it! Einfach mal da runter. Battle of the Bronx. Einfach mal auf alles drauf schiessen, wo man liegt. Friendly fire! Hä, wieso stehst du jetzt auf? Du weißt nie, wer da eigentlich. Schiess einfach jedem noch eine Kugel in den Kopf und gut ist. Wirklich so. Damn it! Hudson straight ahead, but I don't see a way. Da hat es eine Kettensage, wenn einer will. Ja, wo? Das spielt Die schon. Sniper ist übrigens gar nicht so mega schlecht, habe ich gerade vorher herausgefunden. Wo hat sich nicht der Sagi? Ich hätte noch eine Sprengladung, habt ihr gesehen, wo wir hier Ich bin gut, danke. It's too dangerous out here. We need cover. Achtung. Fresh ammo coming up. Sind alle da? Nein, komm. Bin da. Muss ich hinten absichern, weil sie kommen wieder von hinten. Ja, am besten Ja, einfach da die ist Ruhe. etwas hinten, Achtung, hinten, hinten. Ja, hinten habe ich alles im Oh, Griff. bewegen, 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 bewegen. Wo einen bewegen? Da in den Raum rein. Ah, schau, ich kann hier den noch sprengen. Achtung, ich springe. Komm, ich komme. Oh nein, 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 Ja, nein, nein. das ist jetzt ganz übel. Das wird übel. Hinten sprengen, vorne. So. I got no ammo. So, ist gut. Mit Eine. Kontrolle könnt ihr in die Knie, ja? Die, die vorne sind, Knie. Wenn es eine Schrotflinte hat, würde ich sie nehmen. Was ist das zum Interagieren? Ah, jetzt haben wir das Geschütz mehr, hä? Wahrscheinlich für nachher. Munition. Do not make a noise. Einfach so, hat er gesagt. Ja, ich schieße einfach mal proaktiv auf alles drauf, was rumliegt. Do not make a noise, Must be hat a er supply gesagt. depot. Zeke are dug in tight. No solo missions. Hinten! Screamer! Zurückkommen, da wartet auf der Ding oben. Nein, mit einem Streamer. Ah, Screamer. Entschuldigung, hab ich nicht gesehen. Der muss weg. Kann jemand sich um den Screamer kümmern, der eine Waffe hat, wo man sich darum kann kümmern kann? Sobald ich ihn sehen würde, ne? Ah, dort oben. Müssen wir uns bewegen? Ja, ich Ah, sehe warte. ihn, er ist recht weit oben. Ich muss mich schnell desinfizieren eigentlich. Oh, Polizist, Polizist. Komm, wo bist du? Wo bist du? Wo sind ihr? Da, Auf da, der da, da. Plattform. So, ist gut. Ist zufrieden? Ja, Cool. dann ist es nicht so optimal gelaufen. Kann man Doch, den Jörg da. heilen? Ja. Ja, ich kann noch ein bisschen warten. Ja, komm jetzt. Ich würde es Also, jetzt gerade brauchen und dann können wir gehen. Schön ist, wenn ich das Medipack apply, kommst du immer gerade noch ein Schild zu Geschenk Ja, dazu. das ist wirklich geil. Ja, also bewegen, bewegen, bewegen. I found a passage under the tracks. Starting to feel like a gopher. Wo müssen wir denn durch? Da unten runter. Da ist einer aufgestanden. Aber, komm. Laufen, Ah, laufen, da laufen. aber. Da aber. Ah, okay. Gut. Seid ihr auch da in diesem Zwischengang? Ich bin irgendwo da, ja. Hey, hinten kommen sie! Go, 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 auf, ist gut, auf. Einer mit mir zusammen richtig vorne und einer die andere Komme, ich komme, richtig komme. hinten. Jemand hinten, richtig hinten. Niemand hinten, gut. Lauf, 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 lauf. Laufen, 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 laufen. Also gut, da haben wir Munition. Sie kommen wieder. Drop that screamer! Wo? Da unten ist ein Screamer da, ich kann nicht. Oh, ich kann nicht helfen. Gut, sehr schön. Ich brauche Moon. Wir haben jetzt Munition. Ja, Gas. Ja. Hab sie. Ich sollte nachher auch nachladen, wenn ich kann. Jetzt ist, glaub ich, einigermaßen Keine friedlich. Waffe mehr, hä? Sind die alle irgendwie weg. Was bist du für einer? Wieso kotzt du da die ganze Zeit? So ein Infizierer. Ich habe eben eine wahnsinnig schlechte MP, ich würde gerne eine bessere Alle haben. ready? Alle ready? Noch nicht. Hat's da noch Munition gehabt? Schon, gell? Keep the noise down. Ja. Gut. Ist okay, bin ready. Genau, durch. Ist gut, komm, komm. Ah. Die nehme ich gern. Danke, danke schön. Da ist jetzt vorher eine Schrotflinte am Boden gewesen. Habe ich die jetzt? A gun is a gun. Ah, ich hätte das Sturmgewehr wollen, aber ja, ist ja. A gun is a gun. Ich hätte doch am liebsten das geile MP. Hä? Wieso habe ich jetzt eine Schrotflinte? Ja, die hast du aufgenommen. Nein, ich habe keine Schrotflinte wollen. Sorry. Das ist meine Schrotflinte. Kannst du da austauschen? Komm da. Da hat es ein MP. Ich komme. Ich will keine Schrotflinte, das ist gar nichts. Fresh ammo coming up. Wo hat es ein MP? Da, ja. Ah, das ist eh dumme scheiß Schrotflinte. Ja. Ich hätte wieder eine Sprengladung, wenn ihr wisst, sprengen, tue ich das gerne. Also? Also jetzt wäre Silence wieder angesagt eigentlich, oder nicht? Ja, schon Zählen vorbei. zum Nahkampf. Okay, links rauf. Da rauf. Da kann man sprengen hier. Nehmen wir das Geschütz mit. Da hinter uns kann man sprengen. There's no way we're getting Da hat es noch ein Geschütz. Soll ich das mit? Achtung, wird gesprengt. Okay, look around. Gotta be a Weg, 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 weg. Ich kann das Geschütz nicht aufnehmen. Von hinten kommen sie, ja? Von hinten viel. Ja. Ich kann das Geschütz nicht aufnehmen, verdammt. Achtung, Jürg. Fertig silenced. Ah, schon wieder verdammter Ich Bull. kann, ich kann, ich kann, ich kann. Ist die Tür offen? Rein, rein, da innen verteidigen. Jetzt ist es gerade vorbei. I found some defenses. Da hat es einen Verbandskasten. Ja, warte mal, der Jürg braucht wieder mal Jürg stehen bleiben. Works for me. Ah, die wollte ich nicht. Jetzt ist es sauer gewusst, mal schauen, ob die I tut. need a med kit. Da hat es eins im Eckeli. Aha, ich habe keins. Ah, super. So, jetzt. Ja, warte, sonst brauche ich meins auf ihre Aufgier. Dann kannst du dies noch behalten. Warte mal, Also- bleib mal stehen, Jürg. Okay, this should help. Wir müssen auf den Zug. Gut. Wo du mit der Automatikgeschütz an? Jetzt ist die Frage, ob wir genau den Raum da hier wollen, nicht zum Verteidigen, wo da hinten geht ja nicht die Türen auf, da hinten geht nicht die Türen auf, da. Irgendwo. Ah, die Tür da geht auf. Die? Das heisst, wir könnten eigentlich hier verteidigen. Get to the train controls Und das and heisst, start it zwei vor in Knie, so, und die anderen zwei hinten dran. Okay. up. Robotic death machine, baby. Ich hätte auch noch ein Schützengewehr, aber ich weiß gar nicht, wo ich es soll her tun. Da müssen noch Position sein, oder? In der Ecke. Also eine müsste aber sicher da oben. Ich meine, von da oben müssen wir ja auch noch irgendwie. Aha! Wir können ja. Nein, wir müssen, bevor wir. Wir müssen oben bleiben, weil wir den Knopf müssen Drücken. Ja, du kannst ja noch drücken und dann runterrennen. Woher kommst jetzt du? Wir können ja zuerst oben bleiben. Nachher, wenn wir nach dem zweiten Mal drücken, gehen wir runter. Hä? Ich Da sage. hat es noch ein Medikit, falls jemand eins braucht. Und dann hat es noch ein Türmli, das hole ich mal noch schnell. Ja. Habe ich auch gerade gesehen. Jürg, hast du deinen Turm aufgestellt? Ja, mach ich. Hochspannungsnetz. Das ist ein stationäres MG. Mal schauen, wo das Das kann. ist noch ein Ding jetzt auch noch. Okay, das gibt nur eine Position. Also ich nein. kann. Also haben wir jetzt zwei stationäre Geschütze da oben. Ich habe auch noch eins. Warte, ich kann noch eins. Ich kann irgendjemand noch eins hinsetzen. Nein, drei haben wir sogar. Also da kommt die erste Welle, die kommt je aus jeder Richtung, wo sie drei stationäre sind. Ich setze es hier hin. Ja, das ist ja gut gegangen. Dann ist plötzlich sind sie von zwei Seiten gekommen. Ja, dann machen wir die erste Welle von oben, nachher gehen wir runter ins Räumchen. Genau. Spätestens, wenn wir das zweite Mal den Kopf können drücken. Dann kann noch eines das dritte stationäre Geschütz nehmen, ballern wir da alles weg und dann ab. Wer das ist noch stationär, das rechts vorne. Ja. Okay. Gehen wir auch, kannst du es nehmen, ich kann interagieren. Ich kann ja Ding. Welches soll ich nehmen? 2, 4. Vorne, Da vorne rechts dort. Ja. vom blauen Wagen oben. Genau. Achtung, geht los. Ich versuche So. euch den Rücken frei zu.